Hi, mein Name ist Stefan Brüning von der Firma Quinn Investment. Wir helfen dir, deine Immobilie in ca. 4 bis 8 Wochen sicher und erfolgreich zu verkaufen. Heute befinde ich mich mitten in Schöneberg und ich zeige euch, anders als man hier denken mag, keinen schönen Altbau, beziehungsweise das Hauptobjekt ist ein schöner Altbau. Ich zeige euch aber die damals aufgesetzte Penthouse-Wohnung. Die ist besonders lichtdurchflutet, sehr, sehr ruhig und hat eine sehr schöne Terrasse nach hinten raus, also wo man wirklich gar nichts hört, die Ruhe genießen kann, die Sonne genießen kann. Und genau, das Objekt hat auch einen Fahrstuhl, damit man dort gemütlich hinkommt oder entspannt hinkommt in die Wohnung. Und wie gesagt, sehr hell, sehr offen. Die jetzigen Eigentümer haben eine Wand geöffnet, sodass man einen sehr großen Wohn-, Ess- und Küchenbereich hat. Das werdet ihr aber gleich in der Tour sehen. Da kann man die Wand auch wieder einfügen. Die Tür vom Flur gibt es auch noch. Das heißt, da kann man wieder einen Raum mehr schaffen und sich dort entfalten. Und ein weiteres Highlight ist die Lage hier in Schöneberg. Wer Schöneberg liebt, dem wird es hier sehr gefallen. Man hat unten die ganzen Bars, Restaurants. Man ist fußläufig zum Winterfeldtplatz. Wie gesagt, hat aber oben seine absolute Ruhe und seine idyllische Oase. Also, ich wünsche euch ganz viel Spaß bei der Tour und bis bald.